So, wir verlassen jetzt Norwegen. Wir versuchen mal, ob wir nach Finnland rüberkommen. Und ja, wir freuen uns schon drauf, irgendwie mal was anderes zu sehen. Ich glaube, die Natur wird sich erstmal noch nicht so verändern, aber dann irgendwann ist wahrscheinlich dann einfach nur noch der finnische Wald, so wie er einem versprochen wird. Und auf Supermärkte freuen wir uns auch, mal andere Produkte. Und ja, wir lassen uns einfach mal überraschen. Welcome to Finnland! Wir waren jetzt hier noch einkaufen im K-Market und die Preise hier sind doch deutlich günstiger als in Norwegen. Wir haben nochmal einen schönen Großeinkauf gemacht und wir finden es immer total interessant, dann in anderen Ländern zu gucken, was es hier so für Delikatessen gibt. Aber es ist auch immer anstrengend für uns, da wir ja wieder andere Sprache alles nur checken müssen. Wir haben jetzt immer dann auf Schwedisch geguckt, da steht ja meistens auch mit drauf und es dauert dann auch immer ein bisschen. Das ist unser zweiter Tag jetzt hier in Finnland und wir machen uns jetzt direkt mal auf eine Wanderung. Und zwar sind wir hier am Kevo Naturreservat. Hier geht es direkt gleich so ein paar Treppen nach oben und wir sind mal gespannt, was uns erwartet. Wir wissen es nicht genau, ob es nur die ganze Zeit durch den Wald geht. Das wäre tatsächlich ein bisschen trist, weil die schönen Herbstfarben sind hier leider schon vorbei. Es ist nämlich schon Wintereinbruch sozusagen. Die Natur hat sich schon auf den Winter vorbereitet. Aber wir schauen jetzt einfach mal und ein bisschen Bewegung tut uns immer gut. Wir sind jetzt am Endpunkt unserer Wanderung angekommen und hier ist so ein Zeltplatz und auch mit einer Feuerstelle und sowas und eigentlich machen wir ja nicht so oft Feuer oder so, aber irgendwie haben wir gedacht, das gehört ja auch zu Finnland dazu, diese Experience und hier ist es auch, liegt überall Holz rum. Nils macht gerade mit der Axt das Holz auch klein und dann haben wir auch Bananen dabei, die wir uns dann grillen können und da habe ich jetzt auch irgendwie richtig Lust drauf bei dem ungemütlichen Wetter. Wer hätte das gedacht, dass der Informatiker tatsächlich hier ein Feuer bekommt? Also aktuell sieht es gut aus. Kann natürlich immer noch ausgehen, aber ich glaube, das brennt jetzt. Wir sind wieder on the road und was richtig komisch ist, hier in Finnland ist auf den Landstraßen teilweise 100 und ich weiß nicht, wann wir das letzte Mal 100 gefahren sind, weil in Norwegen war eigentlich überall 80, ganz selten mal 90. Autobahnen sind wir auch seit Schweden irgendwie nicht mehr gefahren und wir fahren auch 80. Ich will gar nicht schneller fahren, 80 ist so eine gute Geschwindigkeit. Heute zeigt sich endlich mal wieder die Sonne, ein bisschen zumindest. Und wir sind noch ein Stück weiter gefahren. Hier ist auch alles direkt wieder ein bisschen bunter. Also so 100 Kilometer ungefähr südlicher machen dann echt schon einen krassen Unterschied. Und hinter mir seht ihr übrigens den drittgrößten See Finnlands, den Inari-See. Wir hier Offroad unterwegs. Ja, was wir an Norwegen ja vermisst haben, ist mal so richtig in die Einsamkeit zu fahren. Da waren ja alle Plätze eher sehr zivilisations- oder straßennah. Aber so Wege, die halt in die Einsamkeit führen, sind meist nicht ganz so toll wie hier. Wir sind jetzt, ich glaube, 15 Kilometer müssen wir solche Wege fahren, es sind halt super viele Schlaglöcher und so. Aber die Hälfte haben wir schon. Ja.
Jetzt fängt es auch noch an zu regnen. Und da kommt ein Auto von vorne. Das zum Thema Einsamkeit. Also wir sind jetzt hier an einem neuen Platz. Nach der Rüttelpartie hier mit dem Weg. Uiuiui, ich habe es ganz schön im Nacken hier, aber es ist total schön. Ja, man ist ja schön in der Natur. Und wir erkunden jetzt hier so ein bisschen die Gegend und den Platz. Und wir haben ja eine Wasserstelle gefunden. Da haben wir schon gerade angefangen. Jetzt holen wir den Eimer mal hoch. Können wir dann halt Abspülwasser benutzen. Achtung. Oh ja. An unserem letzten Platz haben wir ja schon diese Hütte entdeckt, die war aber allerdings 1,5 Kilometer entfernt. Und hier stehen wir jetzt, hier direkt quasi an den Hütten, direkt am See auch noch. Und es ist wieder total cool, dass es hier alles hergerichtet ist. Hinter mir ist wieder das riesige Holzlager, wo man sich einfach bedienen kann. Und wenn Nils sich einmal umdreht, dann ist hier wieder so eine Hütte mit einer Grillstelle. Und da hinten sind noch 2 Hütten, die schauen wir uns auch mal an noch. Ja, hier ist Toilette. Toilettenhäuschen? Ja. Und das hier ist nämlich auch wieder so ein Häuschen, wo man auch ein Feuer anmachen kann. Aber da ist gerade jemand drin, deshalb zeigen wir euch das morgen oder so. Heute ist so ein Tag, an dem dieses dauerhaft im Van wohnen echt nicht so einfach ist. Es regnet schon den ganzen Tag. Wir stehen hier auf einem Stellplatz, der super matschig ist. Das heißt, man kann auch nicht so einfach mal rausgehen, weil dann direkt die Schuhe wieder dreckig werden und alles. Und wir haben ja echt verhältnismäßig auch sehr, sehr wenig Platz und deswegen halten wir es dann auch nicht den ganzen Tag drinnen aus. Jetzt waren wir eben spazieren, das hat es jetzt nicht besser gemacht, weil jetzt hier überall noch unsere nassen Jacken und Hosen rumhängen. Dann sind alle Scheiben beschlagen, die nassen Schuhe stehen hier noch rum, man kann sich hier kaum mehr bewegen und man fühlt sich irgendwie dann so ein bisschen eingeengt. Mittlerweile gibt es sogar Schneeregen. Ich weiß nicht, ob man das so ein bisschen auch sieht auf der Kamera. Und wir haben gedacht, damit wir nicht den ganzen Tag im Auto sitzen müssen, dass wir jetzt heute über dem Feuer grillen. Und zwar sind wir jetzt in dieser dritten Hütte, die hier noch rumsteht. Und da kann man nämlich sich ein Feuer machen und darauf dann versuchen wir mal unser Essen zu kochen. Haben wir auch bisher noch nie gemacht, auf dem Feuer Essen gemacht. Aber mal schauen. Jetzt müssen wir erstmal noch ein bisschen Wasser holen. Ich zeige euch mal noch, was es bei uns dann zu essen gibt. Hier drin ist einfach nur klein geschnittene Kartoffeln in Wasser. Dann habe ich einen Hummus gemacht. Als Nachtisch gibt es für jeden eine Grillbanane. Das lieben wir einfach. Dann machen wir einfach auch noch mal direkt Teewasser. Und hier ist dann so Rohkost, dass wir auch noch ins Hummus dippen können. Ja, ich bin gespannt, wie es klappt.
Guten Morgen. Ja, wir hatten heute Nacht eine echt kalte Nacht. Das ist echt unglaublich. Gestern haben wir noch gesagt Schneeregen und den Tag davor waren es noch 11 Grad. Also die Temperaturen sind jetzt echt rapide gefallen und es war super kalt heute Nacht. Man sieht schon, Tamir ist total zugefroren. Es war auch total feucht. Ja, unsere Solarpanel oben auch. Auf Tamir ist auch eine dicke Eisschicht drauf. Also ich glaube, der Winter ist im Vormarsch. Oh Mann, wir sind solche Pfosten. Wir haben gerade gemerkt, dass wir hier unsere Lüftungseinsätze noch drin haben. Das ist auch der Grund dafür, warum es wirklich so kalt in Tamir geworden ist. Wir haben 0 Grad in Tamir gemessen. Außentemperatur war heute Nacht minus 3 Grad. So konnte es natürlich schön abkühlen in Tamir. Haben wir leider vergessen, aber aus Fehlern lernt man. Nochmal wird uns das definitiv nicht passieren. Ich habe mich gerade mal mit den Einheimischen hier unterhalten. Die haben nämlich hier draußen direkt ein Feuer angemacht. Da habe ich mich erstmal draußen gewärmt. Svenja ist noch drin im Camper. Und ich habe die mal gefragt, wer das hier alles bezahlt, die ganzen Hütten und so. Die meinten, das würde alles der Staat bezahlen. Und ich habe mal gefragt, ob man da irgendwie was spenden kann und so. Die haben gesagt, nein, das ist ja so, alles gut. Und ja, die reparieren hier jetzt sogar noch so. Und den Brunnen, den wir da benutzt haben, der war von der Abdeckung ein bisschen kaputt. Unsere Batterie ist ja in letzter Zeit nicht sehr voll, aber aktuell ist mal wieder Tiefstand. Und wir haben Angst, dass bald das BMS die Batterie abschaltet. Deshalb haben wir uns jetzt überlegt, das haben wir noch nie gemacht. Wir haben ja hier die Drohnenakkus bei der DJI-Drohne. Und da gibt es so einen Adapter. Damit kann man dann per USB laden. Und so laden wir jetzt all unsere Geräte noch, bis wir dann noch auf den Campingplatz heute fahren. Wasser leer, Strom leer. So ist das halt. Im Winter muss man halt einfach öfters mal auf Campingplätze fahren. Aber vorher machen wir noch eine schöne Wanderung und jetzt wird erstmal gefrühstückt. Wir machen jetzt eine Wanderung auf einen kleinen Gipfel und es ist verrückt. Es ist alles so gefroren. Der Boden ist auch richtig hart und deswegen haben wir auch die Stöcke dabei, weil keine Ahnung, wie rutschig es auf der Wanderung so wird. Und wir laufen jetzt auch noch mal über 200 Meter höher. Da wird es bestimmt noch kälter. Wir sind jetzt hier oben auf 505 Metern. Das ist echt nochmal deutlich kälter. Die Steine waren auch ganz schön rutschig, aber es hat sich gelohnt. Es ist mega schön. Da hinten sieht man sogar auf den Bergen den Schnee schon liegen. Und auch hier am Fels sieht man lauter Eiszapfen. Guten Morgen. Ihr werdet es uns nicht glauben, aber wir sind ja jetzt hier auf dem Campingplatz und natürlich wollten wir hier wieder unsere Batterie laden und wir haben diesmal extra nicht das Ladegerät über Nacht durchlaufen lassen, auch darauf geachtet, dass es nicht zu warm wird. Wir haben gestern nur bis 80% vollgeladen, heute Morgen wollten wir es wieder anmachen und tatsächlich, es geht nicht mehr an, es ist wieder kaputt. Wir können es nicht fassen, aber so ist es nun mal jetzt und jetzt erkunden wir noch ein bisschen den Campingplatz und uns wurde gestern schon gezeigt, dass es hier eine Sauna gibt und zwar keine elektrische Sauna, sondern eine Holzofensauna. Deshalb machen wir jetzt ein Feuerchen an. Uns wurde gesagt, 1 Stunde vorheizen, dann ist die Sauna ready. Währenddessen frühstücken wir und dann genießen wir es noch ein bisschen hier auf dem Campingplatz. Oder Svenja? Ja, aber ich bin sauer. Ich weiß.
So, es ist jetzt schon nur noch Glut in dem Ofen. Wir legen jetzt noch ein bisschen Feuer nach. Es hat schon 60 Grad. Dann gucken wir, ob wir es noch auf 80 schaffen. Also langsam kommen wir uns wirklich ein bisschen verarscht vor. Jetzt geht das Ladegerät wieder. Wir wissen nicht, woran es liegt. Vorher war es einfach so, dass es keine LED oder so hat geblinkt, hat einfach keinen Mucks mehr getan. Dann auf einmal ging es wieder. Ich weiß nicht, ob es dem manchmal zu warm oder zu kalt wird. Also Hauptsache es funktioniert jetzt wieder, aber komisch ist es trotzdem. Wir lagen gerade schon im Bett und wir wollten eigentlich noch eine Serie gucken auf Netflix und dann schlafen gehen. Und wenn wir abends in unserer Höhle da oben kriechen, dann gucken wir immer noch einmal durch unsere Dachluke raus, ob man vielleicht gerade draußen die Aurora sehen könnte. Und wir haben echt nicht damit gerechnet, weil es die letzten Tage total verregnet und nebelig waren. Und tatsächlich hat es jetzt nochmal voll aufgeklärt. Man sieht die Sterne und auch die Aurora hier direkt. Und deshalb bin ich jetzt gerade nochmal raus. Wir haben jetzt 10 Uhr abends und ja, ich hoffe, ich kriege noch ein paar schöne Aufnahmen für uns hin. Und ach ja, in Finnland ist das bis jetzt für uns das erste Mal Aurora. Bis jetzt hatten wir, also seitdem wir in Finnland sind, echt nur schlechtes Wetter. Den machen wir immer rein, wenn zu viel Luftfeuchtigkeit in... nochmal neu. Oh Mann, wir sind echt... ja. Wir haben hier Lithium-Ionen-Eisenphosphat-Batterien, die können quasi ab negativ... Nochmal.